Was mich sofort abgeholt hat, ist der Look. Der Film setzt auf handgemachte Effekte, Puppenspiel, Animatronik, gemalte Hintergründe und verzichtet weitestgehend auf digitale Animationen. Das ergibt eine Optik, die herrlich aus der Zeit gefallen wirkt. Es fühlt sich an wie eine Mischung aus alten Fantasy-Filmen der 80er Jahre und moderner Indie-Sensibilität. Man merkt, dass Saxon aus der Welt der Musikvideos kommt. Viele Szenen wirken wie bewegte Gemälde, atmosphärisch dicht, visuell verspielt, mit einem Hang zur Überästhetik.